Herzlich willkommen bei Campingwerkstatt TV mit einem neuen Video. Diesmal hier Carthago S Plus Komplettumbau, Autarkumbau und viele andere Änderungen an der Heizung, Kühlschrank. Das stellen wir euch jetzt hier vor und viel Spaß! An diesem Carthago S Plus haben wir so ziemlich alles geändert. Und wie ihr es ja vielleicht auch kennt, ist es vielmals das Problem, dass wenn das Fahrzeug beim Händler abgeholt wird, diverse Sachen am Auto einfach noch nicht genau stimmen, weil es einerseits, weil der Hersteller vielleicht nicht richtig anbieten kann, andererseits vielleicht weil es auch ein Ausstellungsfahrzeug war, das falsch konfiguriert ist für eure Bedürfnisse. Und genau deswegen gibt's uns. Wir bauen euch euer Wohnmobil so, wie ihr das möchtet. So auch hier. Ich stelle euch jetzt mal hier das Projekt vor. Wir haben einerseits mal ganz viel Solar auf dem Dach. Wir haben die Batteriesysteme geändert. Wir haben ein Victron-System eingebaut. Wir haben die alte Heizung um eine Dieselredundanz erweitert. Das heißt, wir können jetzt die Dieselheizung dementsprechend, Gasheizung, alte auf Diesel zusätzlich betreiben. Wir haben diverse Fast Charge USB-Situationen nachgerüstet, Internet montiert, Kühlschranksituation angepasst und ja, wenn ihr auch so ein Fahrzeug habt und gerne möchtet, dass wir es nach euren Wünschen anpassen, dann unbedingt hier die Glocke abonnieren und ich nehme euch jetzt mit hier zu allen Umbauten an diesem Fahrzeug. Viel Spaß! So, da haben wir das schöne Ding, der Carthago S Plus, und ich würde sagen, am besten gehen wir doch einfach gleich mal rein, weil dann sieht man das alles am besten. Und wir fangen doch gleich mal hier an der Zentrale an. Ihr kennt es von uns vielleicht bereits. Ein Turbo-System, das mit der neuen Oberfläche. Ich habe hier eine Kurzübersicht, was ich alles an Bord habe, inklusive Tankstände für so eine Kurzübersicht. Dann kann ich die einzelnen Bereiche anwählen. Ich habe im Moment, stelle ich in der Halle, habe ich kein Solar. Wie viel DC-Last ich gerade habe, das heißt 12 Volt Verbraucher, wie groß meine Batterie entladen ist. Und des Weiteren unsere Füllstände. Ich habe Frischwasser, Abwasser und ich habe unsere Wechselflaschen, die ich hier angezeigt kriege. Hier habe ich jetzt keine, weil wie wir dann nachher gleich sehen, keine Flasche montiert ist. Und hier habe ich meine Wechselflasche, die ich angezeigt bekomme. Benachrichtigung, ob was nicht stimmt. Und ja, das hier als Zentrale, das Original Carthago Panel bleibt. Um die ganze Sache mal anzuschauen, was dahinter ist, hinter diesem System, haben wir hier in die Garage perfekt beim Carthago S Plus diese Nische, weil die kann man sowieso nicht so gut verwenden. Und da ist die 3000er Multiplus hingekommen, zusammen mit unseren 2 Solarkreisen und der ganzen Absicherung hier unten, alles schön angeschrieben. Diese 3 Steckdosen haben wir zusätzlich hier gemacht, weil die sind original hier auf der Seite, was überhaupt nicht mehr praktisch ist natürlich. Dann haben wir die Ladebooster-Situation angepasst, und zwar redundant. Das heißt, wir haben 2 Stück hingemacht. Hier, weil wir beim Iveco Daily eine große Lichtmaschine haben, 2x40 Ampere Sterling Power. Und ja, warum die jetzt hier so drin sind, erzähle ich euch gleich. Und dann unten schön das Batteriefach. Mal schauen, ob man es ein bisschen sieht, wenn ich da reinleuchte. Wir haben 3x270 Ampere Voltron Batterie und dementsprechend die Plusverteilung hier links, die wir da sehen, und noch die Absicherung der Hubstützen, die Cerbo-Zentrale, der Smart Shunt, und ja, hat alles super da reingepasst. Das Fach kann man dann nachher verschließen und dementsprechend ist das dann so perfekt versorgt. Man sieht hier auch ganz schön ersichtlich, dass alles wirklich eigentlich versorgt ist und dementsprechend die Garage noch voll genutzt werden kann. Hier zum Beispiel für die Fahrräder
Wir haben hier auch noch zusätzlich ein Riffelblech reingemacht. Die Original Bodenstruktur des Carthago heißt ja ohne Riffelblech und das haben wir da zusätzlich reingemacht. Dann ist es auch mit Wasser und alles kein Problem mehr. Genau. Auf dem Dach sieht es folgendermaßen aus. Wir haben entschieden, die vordere Dachluke wegzumachen, weil der Kunde hat da ein Hubbett und wir haben gleich hinten dran, hinter dem Hubbett, eine riesige Dachluke. Das heißt, wir haben uns zusammen mit dem Kunden entschieden, dass wir die aufheben. Dementsprechend ist das jetzt hier der Fall, dass dafür zwei Solarpaneele Platz hatten. Das war zugunsten des Solar. Hier hinten haben wir eine schöne U-Gruppe. Wir haben die jetzt auch aufgeteilt auf zwei Regler. Hier 450 Watt im Heck und nochmal 540 Watt. Vorne auf einem separaten Regler heißt 990 Watt Total Leistung auf diesem Carthago. Wenn wir wieder ins Innere kommen, haben wir hier die Situation, dass in diesen Wohnmobilen immer relativ wenige Steckdosen vorhanden sind. Der Kunde hat viel Utensilien wie Kamera und Drohnen und so weiter. Wir haben hier natürlich in Original Carthago Optik mit Chromblenden Fast Charge Dosen eingebaut. Ebenso hier unten. Man sieht es hier, die sind von Tiger Expert. 100 Watt Dosen, auch den Starlink könnte man darüber betreiben. Wirklich super Sache. Dann haben wir hier oben ebenfalls im Hubbettbereich hat es keine gehabt, haben wir noch eine hingemacht und wir sehen jetzt hier wunderbar die Blende. Das ist Kunstleder in Cremeweiß, passend zum Dach des Carthago. Das ist noch die alte Dachlukenblende, die wir so wunderbar verwenden konnten und das ist jetzt so total isoliert und zu und dementsprechend obendran jetzt Solar. Wenn wir nach hinten gehen, haben wir hier zusätzlich in den Schränken richtige Beleuchtung reingemacht und zwar anhand von diesen Reed-Kontakten hier. Und hier haben wir eine LED-Leiste hingemacht, hinten dran, weil original hat Carthago ja nur diese Batterielämpchen, was ein bisschen billig ist, ne? Und deswegen haben wir jetzt hier richtige LED-Beleuchtung, die mit einem Reed-Kontakt automatisch, wenn ich das zumache, ausschaltet. Das haben wir links und rechts gemacht. Hier zusätzlich, der Kunde hat seinen Staubsauger hier, haben wir hier eine Ladedose hingemacht. Auch wieder in Carthago-Optik mit Chrom, damit er den hier super aufladen kann im Schrank. Und natürlich auch hier wieder diese LED-Geschichte, die wir auch hier mit diesem Reed-Kontakt umgesetzt haben. Auch hier im Heckbereich ist es so, dass Carthago Original hier nur eine USB-A-Steckdose hinmacht. Und wir haben jetzt zusätzlich hier, man sieht es natürlich jetzt sehr schlecht, Entschuldigung. Fakt ist, wir haben auch hier in den Ecken rechts und links eine USB-C und A-Dose gemacht, dass man das super da reinlegen kann und nicht einem das Kabel hier auf den Kopf hängt. Und ja, dementsprechend ist dieser Umbau auch mit 4 Steckdosen hereingekommen. Was auch noch gemacht wurde, ist hier am Fahrer, sehen wir hier auch schön, eine zusätzliche 230 Volt und eine Tiger Expert Fast Charge. Ja, was sehen wir hier jetzt noch? Das ist der Root X Router, den wir hier so hingemacht haben, und zwar möglichst schräg. Hier kommt man super zu den Slots. Wir haben hier ja noch das alte Expansionscafés dahinter und da kommt man noch super hier so zu den zum Router und außerdem kann man hier trotzdem noch, das täuscht jetzt vom Winkel her, das kann man hier noch prima auffüllen und trotzdem die SIM-Karten wechseln. Wir mussten die Kabel so nicht verlängern, weil das ist sehr wichtig beim Internet, dass das eben nicht geschieht, damit man die bessere Leistung hat, und wir können hier den Router ein- und ausschalten. Genau.
Ja, ich hoffe sehr, dass euch der Umbau soweit gefällt. Wir schauen uns gleich noch jetzt die Heizung dann an und den Kühlschrankumbau. Wie schon gesagt, wenn ihr jetzt sagt, ja, ich habe ein Fahrzeug und das muss nicht unbedingt so ein großer Carthago sein, es kann größer sein, wir machen auch gerne größere Fahrzeuge und wir machen auch gerne kleinere Fahrzeuge, also ihr könnt auch kommen mit eurem Kastenwagen, ihr könnt kommen mit eurem Wohnwagen, es spielt keine Rolle. Für uns ist das Credo Qualität als erstes, gut und nach Kundenwunsch. Das heißt, ihr entscheidet, was ihr braucht und wenn ihr euch nicht sicher seid, was ihr braucht, dann kommt zu uns. Wir beraten euch dann natürlich auch gerne und finden zusammen mit euch raus, was überhaupt Sinn macht. Und dann suchen wir eine Lösung und präsentieren euch dementsprechend eine gute Variante für euer Fahrzeug. So, und jetzt kommen wir noch zum Beispiel zu der Heizung. Wir haben hier den Thermostat hingemacht. Warum haben wir den hier hingemacht? Wir haben eigentlich hier die Mitte des Fahrzeugs in jeglicher Hinsicht. Das heißt, wir haben hier in der Höhe die Mitte und auch in der Länge die Mitte. Heißt, wenn wir das mit einem Thermostat umsetzen, ist grundsätzlich hier die beste Geschichte zu montieren jetzt bei diesem Fahrzeug. Das ist natürlich wie immer komplett individuell. Ihr könnt hier einfach rauf und runter schalten mit der Temperatur und die Heizung läuft vollautomatisch an und geht auch wieder aus. Wenn ich jetzt hier schaue, wir haben die hier ans Chassis unten montiert und wir kommen dementsprechend hier bei diesem Fahrzeug jetzt hier direkt drauf und kommen in Serie in das System der ALDE. Hier haben wir noch die Sicherungsgeschichte von der Steuerung und darunter können wir das auch gleich anschauen. Wir haben jetzt hier in diesem Fall eine Webasto gewählt. Wir können das mit verschiedenen Heizungen machen, je nachdem wie komfortabel, wie Premium ihr es haben wollt. Das ist sicher die Premium-Variante hier. Wir können es auch mit einer Autotherm machen zum Beispiel. Fakt ist, wir haben die hier ans Chassis montiert. Wir sehen jetzt hier, schauen, ob ich das hinkriege. Ja, so. Doppelter Schalldämpfer, ja, damit es nicht so laut ist. Hier oben sehen wir noch die Pumpe, die separate. Die ganzen Leitungen sind isoliert bis an den Punkt, wo sie ins Fahrzeug gehen. Also coole Sache. Läuft jetzt Volllast, überhaupt nicht laut. Coole Sache. So, zuletzt kommen wir jetzt noch hier zu dem Kompressor und Backofenumbau. Also wir haben hier einerseits den Kompressor unten getauscht, also besser gesagt, da ist ein Kompressor reingekommen, da war vorhin ein Absorber drin. Heißt viel bessere Kühlleistung, mit diesem autark Stromsetup auch überhaupt kein Problem mehr stromtechnisch. Und oben war eben der Backofen auf Gas, haben wir jetzt hier diesen Kombi-Gerät reingemacht von Panasonic, kann Grill, kann Mikrowelle, ist aufs Stromsystem angeschlossen. So. Die ganze Sache sieht nun so aus. Zu diesem Kühlschrank passt einfach dieser Panasonic hier absolut am besten. Es kommt darauf an, was ihr verbaut habt. Wenn ihr jetzt einen Kiesmann drin habt oder wenn ihr einen Tedford drin habt, sieht das vielleicht wieder etwas anders aus. Aber Fakt ist, quadratisch, rechteckiges Design, hier rechteckiges Design, schwarz, es sieht einfach super aus, geht optisch einfach, ja, kann nicht besser sein. Und die Funktionen sind einfach wirklich auch cool, weil ihr habt hier das Zeug schön angeschrieben. Grill, wie viel Minuten, Mikrowelle, wie viel Minuten, mit Umluft, oder wollt ihr nur auftauen, wollt ihr was auch immer. Ihr könnt dann sagen, jo, ich will jetzt Grill, dann mache ich mal 4 Minuten, dann Start. Das Ding hier heizt dann auf. Ich kann es jetzt auch auf dieser Stufe aufmachen. Wenn ich wieder zumache, dreht sich das Teller hier. Es ist wirklich wie auch zu Hause, das heißt nicht mit geringer Leistung. Wenn wir jetzt mal schauen, was das Ding verbraucht. Ich habe jetzt Grillfunktion, 1300 Watt, nimmt mir 138 Ampere raus im Moment. Mit diesem Batteriesetup absolut kein Problem. 3x270 Amperestunden. Ich kann also gut mal einen Kuchen backen hier und wir sehen jetzt auch hier die Heizschlange schön heiß wird. Maximale Leistung, geht mit unserem 3000er Multiplus super.
und können dementsprechend ja, hier kochen. Ja, das war's von uns mit dem Carthago S Plus Umbau. Und ja, vielleicht sagt ihr jetzt, hey, warum machst du das von Giba nach? Weil dieser Backofen gibt's doch schon von Giba und das hat Giba erfunden und auch die Heizung. Dann kann ich nur sagen, ja, es kommen nämlich auch Kunden zu uns, die die Giba Videos anschauen und fragen, hey, kannst du das nicht auch? Und natürlich sage ich jetzt nicht, dass ich einfach Giba kopiere, aber wenn ich die Idee als sinnvoll erachte, wenn ich sage, hey, das ist eine coole Lösung und ich weiß, sie funktioniert, weil, gut hinhören, alles, was wir hier verkaufen, haben wir zuerst selber getestet, meistens an meinem eigenen Wohnmobil oder an einem anderen, was auch immer wir verkaufen, da stehen wir dahinter und dann kann es auch mal sein, dass es eine Idee ist, die schon jemand anderes umgesetzt hat. Ist ja auch nicht schlecht. Ganz ehrlich, wenn was gut ist, warum es nicht tun? Also, wenn du jetzt sagst, das möchte ich auch, wenn du jetzt sagst, ich habe noch andere Ideen, kein Problem, melde dich. Danke, dass du zugeschaut hast und melde dich bei uns. Lieben Gruß aus Interlaken, Mitte der Schweiz. Ciao zusammen.